Bei uns sind es meistens nicht rote, sondern mehr eher gelb, orange und auch ganz große, die sind Fernkugeln. Und dann eben die richtigen Kerzen. Da bin ich in der ganzen Bundesrepublik rumgefahren, um den richtigen Kerzenhalter zu finden. Weil die Kerzen müssen ja wirklich dick und groß sein. Das muss man ja unendlich auswechseln. Und da weiß ich noch, dass ich in Stuttgart auf dem Weihnachtsmarkt war und ich ging zu einem Stand und da waren genau die richtigen. Und dann habe ich die gehabt und dann brennen die den ganzen Tag. Wie ist es bei dir? Bei dir zu Hause mit den Bäumen? Also unser Baum ist nicht so groß, wir stehen dann halt immer noch auf so einer Kommode da. Mhm. Und da dann reicht halt auch schon so bis zur Decke. Mhm. Und wir nehmen keine echten Kerzen, also wir nehmen meist solche Lichterketten. Und dann haben wir auch solche roten Kugeln, also manche die halt so glänzen oder die jetzt halt so nicht so glänzen. Und solche etwas größeren, so mittelgroßen, aber auch kleiner. Und oben auf der Spitze? Da haben wir dann auch so einen Stern. Ja. Das Schmücken des Baumes, so wie ich es mit Karl erlebt habe, ist ja streng genommen die letzte große Aufgabe vor dem Heiligabend. Und doch empfindet man sie irgendwie nicht als Pflicht. Vielmehr ist es das gefühlte Einbiegen auf eine Zielgerade. Jetzt ist das Fest wirklich in Sicht. Und spätestens jetzt macht sich auch so etwas wie Vorfreude breit. Der Baum ist im Ständer, bald ist er auch angeschmückt und die Geschenke sind eingepackt. Endlich wird es langsam etwas stiller. Der Trubel der letzten Tage, die hektische Betriebsamkeit im Büro, das Meer der uns überschüttenden Töne, alles verhallt. Wir werden leiser. Das ist schön, aber auch ungewohnt. Vielleicht bekommt man im ersten Augenblick sogar so etwas wie Angst. Wir sind gewöhnt an das Laute und nun soll plötzlich Ruhe sein. Das müssen wir wohl erst wieder üben. Wenn wir es zulassen, werden wir ein bisschen auf uns zurückgeworfen. Auch das muss man aushalten können, weil vieles nachklingt. Erinnerungen, schlechtes Gewissen, unerfüllte Wünsche, ein monotones, leises, aber nicht zu überhörendes Brummen. Aber es hilft nichts. Trauen wir uns trotzdem, trotz allem. Lasst uns lauschen. Wie klingt eigentlich Stille? Sind matrixiert was? Kann auch sein, dass die mit Darius hier hingegangen sind.